Ja, kein Problem. Sie können ja gerade damit beginnen. Wie Sie wissen, heute haben unser Thema, wie heißt unser Thema dann? Lieblingsautor. Dipesh? Ja, Dipesh. Du willst damit beginnen, ja? Ja, yes sir. Bitte schon. Guten Morgen allen. Ich heiße Dipesh. Ich komme aus Kerala. Heute diskutieren wir über das besondere Thema, das heißt Autor. Ein gutes Buch entspricht 1000 Freunde. Heutzutage beschäftigen wir uns mit Technologie. Niemand hat keine Zeit, lesen YouTuber. Wir haben gutes Bibliothek im Internet. Zum Beispiel wir haben Amazon Kindle und es gibt eine Website, das heißt Library Genesis. Alle kostenlos. Es gibt viele Autos, zum Beispiel Shiogara, Ernest aus Indien, Steve R. Conway, Dale Carnegie, James Clark und so weiter. Ich wohne in Kerala. Wir haben mehr als 95 ausgebildet, aber weniger als 30% lesen über. Es gibt viele Autos in meinem Heimatland, zum Beispiel Kamala Surya, Tunja Telutachan, Ovi Vijayan und so weiter. Ich habe viele persönliche Erfahrungen mit Autor, weil mein Cousin Bruder Autor ist. Sein Name ist Sachin Dev. Sein Buchname ist Faith of the Nine. Meine Lieblingsbuch ist Atomic Habit. Autor ist James Clark. Ein Selbsthilfebuch. Dieses Buch hat mein Leben verändert. Dieses Buch sieht, wie man Habit baut und schlechte Angewohnheiten bricht. Zum Beispiel, wenn ich täglich eine Seite einen Bücher lesen möchte, sollte ich schreiben, den Ort, an der ich lesen möchte und Zeit. Aber ich möchte noch eine Person sprechen. heißt Dale Carnegie. Buchname ist How to Influence Friends and Others. Das ist eigentlich ein tolles Buch. Dieses Buch sieht, wie man Freunde beeinflusst. Ich empfehle jedem, dieses Buch zu lesen. Es gibt viele Vorteile. Wir bekommen viele Ahnung, bekommen wir viele Worte, Stress reduzieren, gesund machen und so weiter. Alle erfolgreichen Menschen lesen täglich. Sandeep Maheshwari, ein Motivator, Redner, sagt, wenn Sie vor dem Schlafgehen ein Buch lesen, wird sich Ihr Leben ändern. Lesen ist ein Muss. Das Leben ist schönes Geschenk von Gott. Wir sollten uns mit positiv kümmern. Das ist alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank für die geduldige Zuhörer. Vielen lieben Dank. Sehr schön. Also, ja, das ist toll. Das ist ziemlich toll, dass wir jeden Tag sprechen, also treffen und über etwas sprechen. Also, Freunde, Dipesh ist aus Kerala und dann gestern hat mir gesagt, dass jeden Tag die andere sprechen und dann ich habe kaum Mut zu sprechen. Dann ich habe gesagt, dass du solltest morgen beginnen und es ist wirklich toll. Sehr gut, Dipesh. Also, hat gerade jetzt A2 gemacht. Ja. Sehr schön. Ja, wer ist jetzt dran? Sir, kann ich? Ja, bitte, gerne. Ayush. Ja. Guten Morgen alle, ich heiße Ayush Shrivastava, ich komme aus Rajasthan, ich wohne in Rautgata. Ich spreche über heutiges Thema, mein Lieblingsautor. Chetan Prakash Bhagat ist eine Indian Author. Columnist, ist 46 Jahre alt. Hat sein Ingenieurwesen von IIT Delhi abgeschlossen und ein MBA von IIM Ahmedabad abgeschlossen. Sein erster Roman 5 Pointe Jemand war im Jahre 2004 veröffentlicht. Seine Roman hat als Bestseller aufgeführt. Seine 5 Romane hat in Bollywood-Filmen angepasst wie Three Idiots, Sky Puche, Two States Have Girlfriend, etc. Gewann auch den Film Award. Ja, das ist alles über mich. Vielen Dank. Oh, sehr gut, sehr schön. Also Chetan Bhagat und Dale Carnegie und Sandeep Maheshwari. Also 3 Namen haben wir bis jetzt gehört. Okay, wir werden dann heute auch sehen, welche Autoren beeinflussen uns so viel und warum. Ja, wer ist dran? Ja, bitte, gerne. Babita, willst du jetzt? Bitte. Ja.
Hallo zusammen, guten Tag. Ich heiße Babita Sani. Ich komme aus Junjunu. Ich spreche über heutiges Thema, mein Lieblingsautor. Ich bin Buchliebhaber. Ich lese alle Typen von Büchern wie mythologische, Science-Fiction, Comedian, Thriller und so weiter. Mein Lieblingsautor sind Christopher Marlowe, John Milton und Charles Dickens. Christopher Marlowe ist Elizabethisch Poet und Shakespeare's Fallen in England. Von British blank verse notiert. Marlowe schreibt nur tragedies. Ich gleich sein Stück The Tragical History of Dr. Faustus und The Jew of Malta. Charles Dickens war Victorian-Ära Schriftsteller. In alle seine Schriften David Copperfield und Great Expectation ist mein Lieblingsarbeit. Great Expectation is voller armored Flüge zu der Tod, Liebe, Absage, Gut und Jubeltaten. Ich lese gerne viele andere Autoren, welche ich gleich und ihre Schriften auch. Das ist alles. Danke fürs Zuhören. Dankeschön. Ja, schon. Vielen lieben Dank. Ja, ehrlich gesagt, wir entwickeln diese Interesse, wenn zu Hause es gelesen wird. In der Kindheit habe ich auch diese kleinen Bücher als Geschenk bekommen. Mein Vater hat uns Premchand, kleine Bücher, zum Beispiel Do Bhai, Do Behne, Panch Parmeshwar, Eidgah, also diese kleinen Geschichtsbücher hat uns geschenkt und ich habe dann ja im Laufe der Zeit viele Bücher so geschenkt bekommen oder auch gerne gekauft. Und heute habe ich auch eine große Versammlung, also nicht so groß, aber ja, circa 800 Bücher gibt es da. Und weil ich diese kleinen Bücher als Geschenk bekommen habe, dann schenke ich auch meinen Kindern kleine Bücher. Und meine Tochter hat auch jetzt circa 100 Bücher. Also das ist wirklich interessant. Und meiste von diesen Büchern sind auf Hindi und auch einige Englisch und ja, viele auf Deutsch. Das ist wirklich sehr, sehr interessant. Wenn wir Bücher lesen und so diese Zeit verbringen, das macht Spaß, wir lernen und diese Bücher enttäuschen uns nie. Das ist wirklich eine sehr gute Zeit. Ja, Sie können so verbringen. Wer ist jetzt next, bitte? Danish. Ja, gerne. Guten Tag alle, ich heiße Christi. Ich spreche über heutiges Thema, mein Lieblingsautor. Ich lese nicht viel Bücher oder Romane, aber letzte Mal habe ich einen Roman, Nirmala, gelesen. Das Buch von Premchand geschrieben wurde. Ich fand dieses Buch sehr interessant. Munshi Premchand war ein indischer Schriftsteller, der für seine moderne indische Literatur berühmt war. Premchand, okay, du hast auch gerne Premchand gelesen. Aha. Nicht, ja, er schrieb viel Bücher, zum Beispiel Gaban, Nirmala, Rangbhumi, Godan, Eidgah und so weiter. Und er war ein sehr bekanntes Autor von Indien. Er schrieb sowohl Hindi als auch vielleicht Urdu und über unterschiedliche Themen, zum Beispiel Kastensystem, Armut, das Problem der Arbeit und Mitgift, Unrecht. Ja, das ist alles. Genau. Unterschiedliche Bücher. Wir alle sind unterschiedlich und dann unsere Interessen sind auch unterschiedlich. Die Menschen schreiben natürlich ja auch unterschiedlich. Das ist so interessant. Und wir
auch wenn wir Bücher lesen, auch wenn wir einen Autor lesen, dann genießen wir auch unterschiedliche Weise. Wir verstehen auch ganz unterschiedlich manchmal, auch wenn das gleiche Thema ist. Ja, sehr interessant. Also ich habe auch gerne eigentlich in der Kindheit viel über Munshi Premchand gelesen. Ich denke, ich habe immer noch diese kleine Geschichtebücher, दो बैलों की कथा, नमक का दरोगा, ईदगाह, das war wirklich so schön, dass wie ein Kind an Eidfest, ja, an Eidfest, also seiner Mutter Chimta schenkt. Ja, das war wirklich so berührend. Genau. Und noch jemand, was lesen Sie gerne? Ich habe ja circa bis jetzt vielleicht 100 Bücher gelesen und unter anderem gibt es auch Ek Fakkad Masiha, Osho. Also Bücher von Osho habe ich auch sehr gerne gelesen. Zum Beispiel Ashtavakra Gita, das habe ich ja als Hörbuch, das habe ich ja gehört. Und dann Ao Gaon Chale, also ein Gujarati Autor ist da, Pannalal Patel. Ich habe sein Buch Jeevan Ek Natak sehr gerne gelesen. Vishwa Bharat ka Chirrini hai. Also diese Namen hören Sie auf Hindi. Ja, diese Bücher habe ich nur auf Hindi gelesen und sehr gut genossen. Natürlich auch einige Bücher von Vivekanand oder ein Buch von Hansa Vahini, Professor Hansa Vahini. Sie ist ja Deutschlehrerin, Professorin natürlich. Also Cycle se dekhi Dunia. Sie hat mit Fahrrad die Welt besucht, also viele Länder. Und dann hat sie auch ein Buch da. Welche Bücher, also diese Bücher und Autor beeinflussen uns auch unterschiedlich. In der Kindheit haben wir andere Interesse, aber wenn wir erwachsen sind, dann wollen wir etwas anderes über Liebe oder ja, Aktion vielleicht lesen. Und wenn man schon alt ist, dann liest man ganz anders. Wen haben Sie gerne gelesen? Ja, Freunde, wir würden gerne unsere Erfahrungen teilen. Dhruv, hast du auch ja was gern gelesen? Gandhi के सत्य के साथ प्रयोग, also das Buch, vielleicht haben viele von uns gelesen. Oder Ahar hi Osdi hai. Wenn wir diese Bücher lesen, dann werden wir auch bewusster. Zum Beispiel, ich habe gerade gesagt, Ahar hi Osdi hai. Das heißt, was wir essen, das hält uns ja auch gesund. Wenn wir richtig wissen, was man und um wie viel Uhr oder wann sollte man was essen, so bekommen wir viele Informationen und dann können wir einfach auch gesund leben. Von Büchern können wir ja so viel bekommen. Okay, Frau Sharma, würden Sie was sagen? Sie lesen ja auch doch gerne, das weiß ich. Hallo, guten Tag zu allen. Ja, heute sprechen wir über verschiedene die eigenen Lieblingsautor, ja, und können Sie mir hören? Ja, gern. Ja, ganz okay. Gut können wir hören. Ja, danke. Ja, habe ich auch die kleinen Bücher gelesen, weil mein Mann hat ihre private, was sagt man, Bibliothek. Eine große Bibliothek zu Bücherei, aha. Und, wir müssen etwas lesen. Das ist unsere Gewohnheit. Bis ich habe ihn verheiratet. Hat mir immer gesagt, du musst etwas lesen, etwas schreiben, etwas lesen ist ein Muss. Die Kinder sollten auch etwas lesen. Deshalb haben wir in jedem Zimmer diese Bücher, in jeder, wie sagt man, jede Regal. Okay.
das ist ja anders. Jetzt spreche ich über meine Lieblingsautoren oder ja, wie habe ich diese kleine Geschichte gelesen? Premchand ist auch mein Lieblingsautor und bis als ich Kind war, hatten wir die kleine Geschichte von Premchand. Die erzählen uns die realische Leben von Dörfern oder ja, wieso habe ich diese Geschichte sehr gefallen und ja, und Mahadevi und Mahashweta Devi hatten aus Hindi viele Geschichten geschrieben. Das mag ich auch gerne lesen. Und für Kinder hat Ruskin Bond auch gute Geschichte gelesen und das habe ich schon mit meinen Kindern ja, mitgeteilt und wir haben so viele Bücher in unser wir führen ein Kind was sagt man Bibliothek hier in unserer Society und hier stellen wir diese Bücher für Kinder einfach zu lesen. Ja, und Zeitschriften lesen ist auch mein Lieblingshobby. Ich wollte diese Zeitschriften gerne lesen. Lebensgeschichte lesen und Traveloge lesen. Ja, ist auch gefällt mir sehr gut. Helena Hedachova, das habe ich die letzte Buch habe ich gelesen. Sie ist eine Autorin aus Tschechoslowakei. Ja, sie hat ein Buch. Sie erzählt in dieses Buch die Erfahrung mit ihrer 8-jährigen Tochter. Sie war nur für 8 Jahre ihr Leben gelebt und sie hat schon Erfahrungen mit ihrer Tochter hier erklärt in diesem Buch. Und das habe ich gerne mit großer Lust habe ich gelesen und das habe ich nicht in dieser Tschechoslowakien Sprache, aber auf Hindi gelesen. Noch ein Autor, das gefällt mir gut, ist Gijubhai. Hat für Kinder und Eltern zusammen etwas geschrieben. Viele Bücher hat er geschrieben und für Lehrer auch. Wie sollten die Lehrer in Schule etwas neue Wirkungen oder etwas Neues, was sagt man, Experimente einfangen, erleiten oder wie sollten die Eltern mit Kindern was sagt man, behandeln, genau. Oder beibringen und diese schönen Dinge, die kleinen Dinge, die wissen wir schon, aber folgen wir nicht. Das hat er guterweise in dieser Bücher erklärt. Das war alles von meiner Sehr Seite. schön. Also Ihre Geschichte habe ich ja auch sehr gut gefunden. Also das ist wirklich komisch und auch interessant, dass ein Ehemann sagt, du musst ja Bücher lesen und die Kinder sollen auch Bücher lesen und dann so verzichten sie vielleicht dann auf Fernseher oder das ist ihre Strategie zu Hause. Das ist in unserem Haus, das ist ein Muss. Wir essen täglich und wir alles machen. Lesen ist auch ein Muss. Okay, ja. Wenn Sie jeden Tag etwas zu essen brauchen, dann sollten Sie auch Bücher lesen. Das ist wirklich sehr interessant. Und ich weiß, Sie führen auch eine kleine Bücherei in Ihrer Society, was Sie gerade gesagt haben. Das ist auch wirklich so toll. Und dann motivieren Sie auch andere, die Kolonie-Kinder, die Bücher zu lesen. Sehr schön, sehr gute Geschichte. Ich kenne auch Ihre Familie wunderbar seit Jahren. Habe auch sie besucht und tausende Bücher haben sie zu Hause. Okay, Jiten, du bist dran. Ja. Bitte. Ja, guten Morgen und zuerst tut mir leid für heute. Heute ist es zu spät. Kein Problem. Ja. Alle kommen zeitlich, pünktlich.
Das ist Ihre Zeit. Bitte. Ja, Bücherleser ist es sehr, sehr gute Dinge von einer berühmte oder eine beste Person. Wenn wir sehen oder wenn wir denken über größte Personen, zum Beispiel Atal Bihari Vajpayee und Steve Jobs und Jeff Bezos, sie alle lesen Bücher täglich und sie sind sehr, sehr beste Leser. Und meine Lieblingsschriftsteller sind Swami Vivekanand und Max Müller. Also nicht Max Müller, Martin Luther Jr. Und zuerst ich spreche über Martin Luther. Martin Luther ist sehr berühmt in Deutschland und Europa. Er kommt aus Deutschland und er hat viele große Dinge gemacht für christiane Religion. Im Jahre 1500 und 1400 sie haben viele Probleme. So er hat sehr große Dinge gemacht. So Martin Luther ist auch sehr gute Schriftsteller und sehr gute Person. Zweite ist Swami Vivekanand. Wir alle kennen Swami Vivekanand ist sehr große Person in Indien, in Ausland auch und er ist sehr bekannt, wenn er ging zu Chicago, danach Hinduism auch sehr bekannt und berühmt. Dann andere Ausländer auch kennen, was ist Hinduismus, was ist Hindu-Religion. So Swami Vivekanand auch sehr gute Schriftsteller. Wenn wir Swami Vivekanand Bücher lesen, wir haben viele gute Informationen, zum Beispiel Raj Yoga, Karma Yoga, Krishna und viele andere. So, es ist meine Meinung, wenn wir kaufen einen Bücher, zuerst wir suchen über das. In Büchern wir haben viele Möglichkeiten, zum Beispiel Fiktion, Realität und so weiter. So, zuerst wir denken, was wir kaufen, warum wir kaufen und es ist was sagt related in Deutsch? Related? Ja. Also verbunden kann man sagen. Ja, es ist verbunden für uns. Zum Beispiel heutzutage, ich habe viele Personen gesehen, sie kaufen Bücher und es ist gut, aber sie verstehen nicht, was ist über das. So, zum Beispiel gestern oder vorgestern ich habe ein Kind gesehen, lesen eine Roman und Roman war für adult Person. Richtig, so es ist auch sehr wichtig, aber lesen zu Bücher ist sehr gute Hobby. Ja, das ist alles von meiner Seite. Ja, du hast recht. Also, Ja. was die Erwachsene versteht ein Kind nicht. Also, da sollte man dem Gemisch bekommen, damit das Kind Ja. oder Erwachsene das richtig genießen könnte. Ja. Und es ist für jünger und alte Personen auch. Es ist meine Meinung, wenn wir kaufen ein Buch, zuerst wir denken oder wir suchen über das. Zum Beispiel heutzutage ein Buch ist sehr berühmt und es ist sehr gutes Buch. Ich denke, Sie haben auch gehört, es ist Melua und Trilogy of Shiva. Mhm. Ja, Okay. es Bücher geschrieben bei Manish, ich vergesse das. Kein Problem. Manish Tripathi oder zum Beispiel andere. Und es ist sehr gutes Buch über Shiva Trilogy. Amish hat vielleicht sowas Amish auch. Tripathi, ja, Ja. Amish Tripathi. Ja, richtig. Ja. Klar. Ja, es ist sehr bekannt und es ist sehr gute Buch über Shiva Trilogy und Hinduismus. Klar, also wie wir früher auch gesagt haben, dass es hängt von der Interesse ab. Also manche lesen vielleicht Fantasie oder Thriller oder Komödie oder Sarkasm.
Weng wollen die Menschen auch gerne lesen. Und manche also beschäftigen sich mit Romanen. Ja. Und normalerweise wir lesen, weil jemand uns schon empfohlen hat. Und so bekommen wir. Ja, bitte. Drew. जितेंद्र हाथ gesagt, dass über Swami Vivekanand hat gesagt, so ich habe eigentlich eine Event erinnert. Es gab eigentlich eine Wettbewerb in Chicago und Swami Vivekanand da war. Und hat eigentlich 72 Stunden ohne Pause über Weltall gesprochen. Ja. Dann विदेशी war für Indian Kultur auch, weil wir kennen eigentlich Weltale dieser Weise. Und wir wollen einfach 72 Stunden, wirklich 3 Tage ohne Pause sprechen. So, das ist eigentlich stolz auf Indien auch. Ja, es war in 1800 in Chicago und in diesem Zeit Swami Vivekanand hat nur 2 Minuten zu sprechen. Und alle 2 Minuten ein Moment. Ja, ein bisschen übertreiben wir aber auch. Also ohne Pausen oder das war wie Magie oder man wollte auch nicht einatmen. Wir übertragen die Sachen auch. Aber das ist richtig. Er hat ja wunderbare Rede gehalten und Menschen haben das genossen und zum ersten Mal haben sie Hinduismus richtig vielleicht gekannt. Da haben sie recht. Aber ein bisschen übertreiben wir gerne. Wir wollen anderen auch bewundern lassen. Klar. Okay, noch jemand? Wer ist dran? Shurbi oder Pooja? Lesen Sie auch gerne? Shubham ist auch da. Ja, bitte. Aryan ist inzwischen. Bitte. Hallo Superman, guten Tag, guten Morgen. Ich heiße Aryan Jan und heute spreche ich über das Thema mein Lieblingsautor. Rabindranath Tagore war ein bengalischer Polymath, Dichter, Schriftsteller, Komponist, Philosoph und Maler. Er wurde am 7. Mai 1861 in Kalkutta geboren. Er starb am 7. August 1941 in Kalkutta. Er wurde mit dem Nobelpreis für Literatur ausgezeichnet. Die Nationalhymne Indiens wurde von Rabindranath Tagore geschrieben. Mein Lieblingsgedicht, das von Rabindranath Tagore geschrieben wurde, war Hum Honge Kamyab. Dieses Gedicht haben wir in unserem Schulgebet gesungen. Er ist ein sehr berühmte Poesie. Eines der bekanntesten Bücher von Rabindranath Tagore ist Gitanjali. Ich liebe seine Gedichte. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr gut. Sehr schön. Ja, wunderbar. Aryan. Okay, noch jemand? Noch jemand würde darüber sprechen? Es ist ja auch einige Klassik, die wir auch gerne immer wieder lesen würden. Und nicht nur Kinder, auch die Erwachsenen. Zum Beispiel, es gibt Geschichten von Mahabharata oder Ramayana oder ich habe auch eigentlich sehr gerne diese Mahabharat-Geschichte gelesen. Es gibt kleine Stücke und sie würden das immer wieder lesen. Und es gab ja auch Zeiten, ist das eigentlich einige Stücke habe ich auf Deutsch übersetzt und dann haben wir auch sie also gespielt. Ich habe meine Studenten spielen lassen. Das haben wir zum Beispiel Bharat Samvad, Parshuram oder Yaksh Prashna oder Chirharan, solche. Wenn Sie das lesen, dann kennen Sie auch Ihre Geschichte und genießen Sie. Die Kinder genießen das auch, wie sie anderen bewundern oder sowas. Frau Sharma, bitte. Ganesh,
etwas hinzufügen. Natürlich. Wenn Sie Natürlich. sprechen über diese Epoche wie Mahabharat und Ramayan und heutzutage lese ich Ramayan, das habe ich angefangen und zu lesen und ja, ich mag diese Gesichter, diese kleine Gesichter, die inzwischen bekommen wir in dieser Epoche. Deshalb lernen wir oder davon lernen wir, weil viele Rituale oder viele Dinge wir folgen von Alltag. Die haben unsere Eltern uns erklärt, aber damals als Kind hatte ich nicht das richtig verstanden. Aber wenn ich selbst lese etwas, dann verstehe ich schon, warum diese Rituale haben wir gefolgt. Und wenn ein großer Unterschied steht da, dass wenn wir als Kind eine Bücher lesen, dann verstehen wir ja diese Geschichte als nur als eine Geschichte. Aber wie jemand hat gesagt, dass wenn wir Erwachsene sein und dann lesen wir wieder diese Geschichte. Dann können wir andere Meinungen, andere Bedeutungen richtig verstehen. Dann diese Epoche und lehren uns immer in jeder Zeit bis heute. Das ist ja das, was sagt man, wertvoll. Die zeigen uns die wertvollen Dinge, die sollten wir wieder und wieder lesen und verstehen. Das war ja so. Genau, richtig. Also man muss dann auch in dieser Zeit das lesen. Zum Beispiel einige sagen, dass Ram hat nicht Rest getan, also Sita sollte das Haus nicht verlassen oder sowas. Wir lesen und dann vielleicht beschimpfen wir Rama. Ja, warum? Aber dann muss man vielleicht auch dann Hintergrund und dieser Zeit, wie war die Situation, wie war die Gesellschaft, und das alles, wenn wir das sehen, dann verstehen wir vielleicht besser. Also es ist auch manchmal interessant, was früher richtig war, heute ist schon Unrecht. Und was heute richtig ist, morgen wird vielleicht das auch Unrecht. Im Laufe der Zeit wird alles ja verändert. Genau, alles ändert sich. Immer. Nichts ist ständig. Ja, nichts bleibt also gleich. Alles ändert. Klar. Okay, noch Freunde? Es hört ja wirklich sehr interessant, wenn wir einen bestimmten Autor lesen. Ich habe eigentlich, ehrlich gesagt, keinen, also einzigen Lieblingsautor, aber meine Freunde haben mir irgendwann was empfohlen und dann habe ich ja nur einfach das gelesen. Und so habe ich dann ja auch eine Chance bekommen, dass wie die unterschiedlichen Autoren, unterschiedliche Menschen was denken. Manchmal ist das politisch oder ja auch. Aber immer, sie genießen das. Hallo? Ja, Jiten. Ja, ich habe eine gute Information bekommen. Die Person ist sehr berühmt, Mark Zuckerberg und Steve Jobs. Sie gerne zu Bhagavad Gita und Ramayana zu lesen. Und sie haben schon gesagt in Interview, sie kommen in Indien und sie wohnen 2 oder 3 Tage in einem Ashram. Es liegt in Uttarakhand, das heißt, ich vergesse das Name. Und danach, hat viele gute Informationen über Ramayana und Bhagavad Gita gesagt. Also Bhagavad Gita ist sehr, sehr wichtig für eine Person von nicht nur in Indien, sondern auch Ausland. Aha, okay. Ja, aber hat gesagt, wenn ich lese, dann sage ich etwas auch über Bhagavad Gita. Ich habe das nicht gelesen. Wir konnten auch YouTube und Internet gefunden über das Interview.
Ja, ja, natürlich, wenn man was gelesen hat, dann darf man ja schon auch kommentieren. Ja, wir können dann unsere Bemerkungen machen. Steve Jobs war Apple Gegründet. Ja, gegründet. natürlich. Es gibt ja auch Autoren, die ganz, ruhig schreiben. Sie beschreiben Sachen ganz ruhig. Und aber es gibt auch manche Autoren, die sagen einfach, mach kaputt, was dir kaputt macht. Also das ist ein Lied, aber dann, das können Sie solchen Klang schon beim Lesen hören. Das was eigentlich der meint. Das Ashram heißt Neem Karoli Baba. Okay. Es liegt in Uttarakhand. Und Steve Jobs und Mark Zuckerberg und Angela Ma, eine Schauspielerin von Hollywood, sie kommen. Ja, genau. So, wenn jemand sich für Meditation interessiert, dann sucht man sowas. Also ein Buch, zum Beispiel an eine Autobiografie of a Yogi, Yogi Kathamrit. Wenn man also in der Geschichte für die Geschichte sich interessiert, dann denkt man आंखों देखा गदर oder आधी रात को आजादी oder solche. Das hängt davon ab, wofür sie sich interessieren. Ja, aber es gibt ja hunderte, tausende Bücher, wenn wir ein nach dem anderen in bestimmte Richtung was entdecken wollen, dann sollten wir vielleicht diese Bücher lesen. Dann bekommen wir auch Zufriedenheit und ja, haben wir immer etwas Positives zu tun. Okay, heute sind wir nicht so viele. Ja, Manish, bitte schon. Ja, hallo, guten Tag. Guten Tag. Heute spreche ich über das Thema mein Lieblingsautor. Ich lerne nicht regelmäßig die Bücher, aber manchmal lerne ich die Bücher. Mein Lieblingsautor ist APJ Abdul Kalam. APJ Abdul Kalam ist nicht nur Autor, sondern auch Wissenschaftler. APJ Abdul Kalam ist bekannt als Missilman. APJ Abdul Kalam hat viele Geschichten geschrieben, zum Beispiel A Vision for the New, A Vision of Indian Youth. Das ist alles von meiner Seite. Alles klar. Ja, diese, die Bücher über Motivation, sie haben mir eigentlich immer gefallen. Zum Beispiel Sahas oder Sankalp oder solche Bücher, sie Menschen anfeuern oder motivieren. Solche Bücher würde ich lesen. Nach dem Bücherlesen will ich eigentlich cool fühlen oder motiviert fühlen. Ich will nicht enttäuschen, natürlich. Dann hat man ja noch viel zu tun. Okay, ja, wer ist ja jetzt dran? Haben alle schon gesprochen? Subham, würdest du auch was sagen? Ich möchte etwas hinzufügen. Ja, bitte. Dhruv. Haben Sie irgendwann The Wings of Fire gelesen? Nochmals bitte, ich habe das nicht mitbekommen. Nochmals, ein bisschen lauter. Sie haben The Wings of Fire gelesen oder? Wings of Fire. Ja, Wings of Fire habe ich gelesen. Ja, Kalam, Herr, Abdul Kalam, hat das gelesen. Er hat vielleicht irgendwann gesagt, dass vielleicht Wir sollten natürlich diese Flügel haben. Dann denken wir sind dann offen. Wir sollten diese Freiheit denken und dann demgemäß tun. Das motiviert. das ist verfügbar am YouTube, also Sie können einfach sehen am YouTube auch. Ja, natürlich. Heutzutage diese gute Bücher, diese Klassik, bekommen wir auch als Hörbücher. Einige Menschen haben sie einfach vorgelesen.
die Menschen, die also gerne immer fahren und dann nicht so viel Zeit haben oder sie wollen nicht die Bücher so lesen, dann kann man diese Bücher auch hören. Das ist auch so interessant. Also früher war das nicht möglich, aber dann jetzt können wir das auch vielleicht. Ganze Zeit wollen wir uns mit YouTube oder diese Facebook beschäftigen, dann können wir auch so beschäftigen. Das ist dann ja gut. Okay, Bhargavi, würdest du auch was sagen? Nein? Kein Problem. Vielen lieben Dank, Freunde. Also, toll. Wir lesen diese Bücher und dann haben wir auch viel zu erzählen. Wenn wir nicht lesen, dann ist das ja ein Problem. Auch man, ja, Bhargavi. Ja, Devi. Ja, bitte schon. Würden Sie auch was sagen? Ich kann sie nicht hören. Ich habe einfach gesagt, Sie können auch ja Ihre Erfahrung erzählen. Genießen Sie auch Bücher lesen? Okay, vielleicht das Kind weint und dann braucht Mama. Ja, mehr als wir. Klar. Okay, Freunde, wenn wir alle schon gesprochen haben, dann treffen wir jetzt erst am Montag. Ja, mit ein ganz allgemeines Thema. Da sprechen wir dann weiter. Vielen lieben Dank. Das ist alles dann für heute. Jeden Tag sollten Sie ein bisschen sprechen.